Ich zeige dir heute, wie du auf ganz natürliche Weise Setzlinge heranziehst, wie du Gemüsesamen schnell zum Keimen bringst und wie du die Sprossen kräftig und gesund züchtest. Freunde, um als Erste alle neuen nützlichen Inhalte zu sehen, abonnieren Sie den Kanal, es ist völlig kostenlos. Danke schön. Züchten Sie Ihre Setzlinge schnell, einfach und kostengünstig auf biologische und natürliche Weise, sodass sie stärker und gesünder werden. Bereiten Sie ein wirksames Calciumpräparat vor, das das Absterben junger Setzlinge verhindert. Einer der besten natürlichen Dünger ist rote Beetewasser. Es gibt fast kein Mineral, das in Rüben nicht enthalten ist. Es ist reich an Eisen, Kalium, Calcium, Natrium, Phosphor, Magnesium, Mangan, Jod, Kupfer, Fluor, Schwefel, Brom und anderen wichtigen Nährstoffen für ein gesundes Pflanzenwachstum wie Kalium, Phosphor und Magnesium, was es zu einem hervorragenden Dünger für Samen. Calcium macht Pflanzen kräftiger und widerstandsfähiger gegen negative Umwelteinflüsse und schützt sie zudem vor Krankheiten und Schädlingen. Calcium wird für die normale Entwicklung des Wurzelsystems benötigt. Bei einem Mangel an Calcium verschlechtert sich der Stoffwechsel, die Entwicklung des Wurzelsystems stoppt und die Pflanze erhält weniger Nährstoffe, wird krank und beginnt auszutrocknen. Um dieses Nahrungsergänzungsmittel zuzubereiten, nehmen Sie eine gewaschene rote Beete, hacken oder reiben Sie sie und geben Sie sie in ein Glas. 1 Liter Wasser hinzufügen, abdecken und 24 Stunden stehen lassen. Anschließend die Lösung abseihen und die Samen besprühen und den Boden nach der Aussaat wässern. Wiederholen Sie die Düngung alle 15 Tage und Ihre Pflanzen werden gesund, stark und ertragreich sein. Diese Düngung wirkt sich positiv auf die Wachstumsprozesse aus, wodurch auch alte Samen schneller keimen. Es eignet sich zum Düngen von Setzlingen von Gurken, Paprika, Tomaten und Zucchini, Auberginen und andere Feldfrüchte. Freunde, teilen Sie diese nützlichen Inhalte mit Ihren Freunden in sozialen Netzwerken. Danke schön.